morning, good morning. Ngayon, aalis na naman kami. Papunta na naman kami sa syudad. Malamig-lamig ang panahon. Tingnan mo yung amin yan. Ayan o, tingnan mo. Ang dilim. Oh, hindi mo makita yung field. Yung palagi Schon namin 20 dinadaan. nach 12. Mann. Ada yata kayo na pause. Nee, aber gleich. Eine halbe Stunde. Aber du kannst ja nicht jetzt schnell fahren, Nein. nur deswegen, guck mal, Ich Nebel. Ich kann nicht schneller fahren. Ja, der ist Nebel. So wie in Winter, ne? Boah. Nee, wie im Herbst. Im Winter ist kein Nebel. Doch, Im Nebel, Winter ist in- Eis und Schnee. Im Winter, dann gibt es auch Nebel und Eis und Schnee. Aber jetzt wir haben nur Nebel und keine Eis. So ist das. Yan. Yan, dilim na. That's life. Yan yung daanan namin dito. Papunta kami sa syudad. Pag namimili yan ang dadaanan namin. O, tingnan mo, nebel. Madilim, kaya dahan-dahan lang muna kami mag-drive dahil madilim. Tama yan, o. Lahat ng dahan-dahan dahil hindi ka pwede dito makabilis mag-drive dahil madilim. Kaong hindi mo makita nga yung kuan mo, o tingnan mo. Pag malayo, hindi mo makita nga may auto ka darating. Hindi mo makita doon sa unahan. Yan, makita mo lang yung kuan ilaw. Yan yung mutua. Yan. Tingnan mo yung dahan-dahan lang. Hindi ka na makita, sobrang level, oh. Yan. Po. Es ist stark der Nebel, ne? Guck mal. Da kann man das nicht mehr sehen. Überall dunkel, boah, in einmal. Da bist schon das Wetter vorgestern. Und so schön, wir sind noch draußen und liegen und jetzt in einmal. Gut, dass ich mit meinen Fahrzeugen alle beim TÜV war. Na Das ja. geschrieben hat. So, wenn wir fahren, wir fliegen, dann gar keine Schnee. Nein. Ist kein Schnee. Nur du weißt ja nie, hoor. Doch. Vielleicht noch zu früh kommen. Nein. Du weißt ja, da gibt es ja auch in November schon. Ne? Ja. Tingnan mo ang dilim-dilim. Oh, yeah. So, thank you for watching, guys. Bye-bye.